Es isch e herrlige Dag gsi. Sarah und der Jonas han mit dem Onkel Sammy Schlagball gspielt im Garten vorm Erfinderschöpfli. So, Schluss für heute. Also nein, kannst doch nicht mit drinnen aufhören, Onkel Sammy. Hast Angst, da treffst den Ball nicht, gell? Ja, klar. Kannst denken, Jonas. Also wirf. Und hepp! Nein. Zu weit, Onkel Sammy! Meiner schönen Margriete. Gehört die Ball etwa euch? Entschuldigung. Danke, Herr Strasser. Hey, Schlagball. Da bin ich gäng schon ein paar gut gsi. Komm auch ein bisschen spielen. Super! Also wenn der Otti kommt, kann ich ja gehen. Merci, Otti. Bis später, gell? Habe noch Musikprobe und sollte noch ein bisschen üben vorher. Also, ich zeige euch meinen Superschlag. He? So. Ho. Ho. Oh, ciao, Mami. Oh, pass doch auf. Entschuldigung, ha sie gar nicht gesehen. Gehst mit dem Fernrohr spielen? Ja, ha sie im Estrich gefunden. Wenn Sie auch mal durchschauen. Gern. Man sieht nämlich bis zu den Sternen nur. Ja, genau, ich sehe. Mal, ich sehe den Jupiter. Verwünscht. Am Tag kann man die Sterne gar nicht sehen. Nicht einmal den Jupiter. Mal, der Jupiter schon. Er ist in der Garage vom Feuerwehrlokal. Jetzt habe ich aber dich verwünscht, gell? So, was sehen ihr gut? Jesses auch. Woher hast du so ein schwarzes Auge? Hä? Schwarzes Auge? Wahrscheinlich von dort, wo du dies her hast. Oh, die Wimperntusche ist verschmiert. Ich gehe sie schnell abputzen. Rösli, es war Schuhwichsi. Schuhwichsi? Rolli, du Schlingel. Ein rechter Bub muss einem etwa einen Streich spielen, Rösli. Aber nicht mit Schuhwichsi, Sammy. Ein bisschen später war also Musikprobe. Der Hauptmann Flammer hat dirigiert und umgefuchtelt, was er hat mögen. Aber tönt hat's gleich nicht besser. Nein, nein, stopp, stopp. Ruhe bitte. Oh, was ist, Herr Hauptmann? Fischer, wir machen keine Guggenmusik, verstanden? Das Stückchen, das wir hier üben, hat eindeutig eine Melodie. Hm? Auch für Posaune. Oh, Entschuldigung, Herr Hauptmann, aber es ist halt ein schweres Stückchen. Du musst halt auch üben daheim. Übung macht den Meister. Probieren wir es halt noch mal, Herr Hauptmann. Ja, Geduld bringt Rosen. Also, schön miteinander, hä? Fischer, miteinander habe ich gesagt. Wir müssen halt da her schauen. 4 und 1. Grob Fairwein. Herrschaft Fischer. Ach, die Pauke. Die mag den nicht verleiden. Komm, Sarah, jetzt gilt's, gell? Los, schiess! Ja, aber fest, hopp! Oh! Volltreffer, Herr Strasser! Ja, genau! Sie haben fast bis auf den Mond mögen. Ja, das tut mir leid. Ich kann ihn grad runterholen. Haben mal da, komm, pass auf. Da hat's ja grad eine Leiter. Sieht aber ein bisschen verlottert aus, Herr Strasser. Na, mal, die geht schon. So. So, Kind, der Bau ist grad wieder dunkel, gell? Oh. Blöd, in der Höhe wird's mir gäng Sturm und schwindelig. Dann kommen Sie gescheiter wieder oben runter. Nein, nein, nicht bevor ich die Bauen gereicht habe. Au, jetzt habe ich den grad. Nein! Mit dieser Fahne. Hannen! Und Sie haben verloren, Herr Strasser. Nein, nein, das gilt nicht, wenn der Bau auf das Dach geht. Oh! Oh nein! Heben Sie Heben Sie sich! sich! Keine Angst, ich telefoniere gerade der Feuerwehr. Durchheben, Herr Strasser! Das geht ja da weiter da. So, Pauken ist wieder geflickt, Herr Hauptmann. Wir können weiterspielen. Aha, mhm. Sehr gut. Also, jetzt aber miteinander. He? Ich gebe den Einsatzfischer da schauen. 4 und 1. Ach, Herrschaft. Wenn's läutet und schädert, gibt's Arbeit. Ah, ein Notfall mit dem Strasser. Alles zum Einsatz bereit, Herr Hauptmann. Okay, los. Ab wird Feuerwehr. Schnell, schnell! Der Herr Strasser kann nicht mehr vom Dach oben runter. Schnell! Seit wann spielt man dort oben Schlagball? Leiter parat machen. Höher. Gut. Anstellen. Ich mag nicht die Leiter her, Samu. Klar, magst du einen, Otti. Probier noch mal. Komm. Ich verlange vollen Einsatz von meinen Feuerwehrmannen. Reissen sie sich zusammen, Strasser. Es geht einfach nicht, Herr Hauptmann. Ich schaffe das nicht. Oder wenn ich ein bisschen überrutsche, vielleicht. Oh, mir ist so schwindelig. Hey Otti, zum Znacht gibt's Spaghetti. Bolognese, Bolognese, komm und probier meine Bolognese. Oh, sicher, hä? Oh, fein. Oh, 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 oh. oh. Retten mit der Leiter müssen wir wieder mal üben, Strasser. Ja, Herr Hauptmann, ja. Zum Glück hat's dir nichts gemacht, Otti. So, jetzt gehen wir wieder üben für Ständli für morgen. Moment, Herr Hauptmann. Wenn ich heute Mittag in meinen Erfinderschopf könnte, hätte ich eine Überraschung fürs Ständli. Hm? Aha, sicher. Schöne Musik. Mal, mal, fantastisch. Wow, ein Musikautomat. Hey, die beschissen schön. Nicht schlecht, gell, Otti? Ja, bravo. Zugabe! Wirklich. Zugabe! So schön. Spielt noch eins. Jawohl, bravo. Wirklich schön. Jawohl.